Jetzt haben wir zwar eigentlich genug, aber wir haben ja da hinten noch andere Pilze gesehen. Oder mehr Pilze, besser gesagt. Und jetzt weiß ich gar nicht mehr, ob wir hier noch gesehen haben. Da hinten. Schauen wir noch einmal. Ne, ist nicht gewesen. Also. Wo will sie es zurück jetzt haben? Wir müssen zurück. Daher. Also. Dass wir uns auch schlussendlich können jetzt verarzten. Also, war es gewesen. Dort vorne. Hier haben wir noch ein Sträuchchen, das wir jetzt abgrasen können. Das haben wir ja vorher auch noch nicht können. Ich weiss, es ist total random, wie ich das Ganze hier brauche, aber ich entdecke halt immer wieder Neues. Damit sollte ich doch etwas anfangen können. Ich sollte ins Camp und es versuchen. Ah. Die Kiste habe ich gebraucht, so wie das aussieht. Weil jetzt muss ich zurück ins Camp, genau. Dort, wo wir ganz am Anfang waren, also ganz am Anfang, wo wir das erste Lagerfeuer hatten. Und kann jetzt dort Sachen herstellen. Und unter anderem hoffe ich jetzt auch mal, wieder ein paar Pfeile, weil mit einem Pfeil komme ich auch nicht mehr sehr weit hier. Da ist noch ein Strauch, den wir abernten können. Ein bisschen Holz ist immer gut. Und dann war da noch etwas gewesen. Oh. Hier, Pilze. Das macht eigentlich das Ganze schon sehr einfach. Mit dem Überlebensinstinkt. Also sie weiß, dass sie das dort möchte, aber sie weiß nicht, wie sie hochkommt. Respektive, ich weiß es nicht. Ich vermute mit Abschießen, aber da ich ja nur noch ein Pfeil habe, nehmen wir das. So. Voilà. Jetzt kann ich das Inventar und Giftpfeile herstellen. Munition. Genau, Giftpfeile. Und die Giftpfeile brauchen wir für den schönen Bär, den wir vorhin gesehen haben. Gut, haben wir hergestellt. Müssen wir sonst noch etwas machen? Können wir noch geräuschlose Pfeile? Ah, können wir noch ein paar machen. Jetzt haben wir wieder 18 Pfeile, das ist gut. Sonst Ausrüstung haben wir nichts. Wir haben eine neue Fähigkeit übrigens. Kennen wir ja. Jetzt, was haben wir gesagt? Was brauchen wir? Den Killer brauchen wir nicht. Den Ausweichkonter haben wir ja schon. Der wäre eigentlich nicht schlecht, obwohl der ist noch fast besser. Was ist mit dem Jäger? Da haben wir doch auch noch etwas gehabt. Plünderer. Ja, gut, wir haben jetzt noch nicht wirklich viel Auseinandersetzungen gehabt. Dafür haben wir jetzt etwas Neues. Nein, das haben wir ja schon gehabt. Herausforderungsobjekt zu finden. Ja, das wäre eigentlich auch nicht schlecht. Gut. Und weiter haben wir nachher noch bei der Waffe etwas gehabt, habe ich gesehen. Da haben wir ein Upgrade für unseren Einspickel. Wir können den Griff umwickeln. Ja, dann machen wir doch das. Jetzt haben wir einen besseren Grip. Ah, jetzt können wir den für Kombos, beidhändige Kombos benutzen. Das ist gäbig. Wunderprächtig. So. Es ist 11:30 am Abend. Ich arbeite morgen. Ich habe natürlich mal nicht frei in der Altjahreswoche. Und Weil wir hier jetzt gerade so an einem gäbigen Punkt sind. Wir sind wieder zurück im ersten Basislager, haben so ein bisschen die erste freie Welt, also der erste Hub, wie man das heutzutage nennt, mal so ein bisschen gesehen. Und haben jetzt einen Showdown mit einem Bär und zwei Giftpfeilen. Aber das verschieben wir, glaube ich, auf die nächste Spielsession. Und darum würde ich sagen, beende ich die Übertragung. Merci allen, die zugeschaut haben. Ich hoffe, das wird jetzt häufiger ein bisschen der Fall sein, dass wir hier gleich können streamen auf Twitch, auch von der Konsole, auch vielleicht mal von meiner PS4. Da haben wir auch noch so 1, 2, 3, 4 Spiele, die sehr interessant wären zum Streamen. Oder natürlich weiterhin vom PC. Dort habe ich ein neues Setup mit dem XSplit, das ich auch ein bisschen beim Ausprobieren, und da hoffe ich doch, dass da etwas läuft. Gut, lange Rede, kurzer Sinn. Ich wünsche einen schönen Abend. Merci vielmals fürs Schauen und bis zum nächsten Mal.